Urlaub macht man nicht ohne, also Gegenstände. Man braucht etwas. Zum Beispiel, ich nehme immer Geld mit. Ja, natürlich, ihr auch. Also was noch? Geld. Reisepass. Einmal nur Nomen. अभी केवल नाउन बताओगे, जो चीजें आप साथ में लेके जाते हो जो जरूरी है. Was? Essen und trinken auch? Okay. Essen und trinken. Musik auch? Musik. Sonnenbrille. Okay. Ja. Was? Handy. Handy. Okay. Ja. Kleidungen bedeutet ja Hemd, Hosen. Hosen. Hemden. Ja. Kamera. Ja, sehr wichtig. Kamera. Die Kamera, das Handy, der Reisepass, das Geld. Startplan. Startplan ist der Startplan. Was noch? Ladegerät. Ja. Ladegerät ist das Ladegerät. Das Ladegerät. Charger. Ja. Koffer. Bücher auch. Okay. Also Bücher. Also Deutschbücher oder etwa? Nein. Romane vielleicht. Romane oder Magazin oder ja, etwas. Kopfhörer, sehr wichtig. Kopfhörer, Medizin, ja. Was? Was noch? Baby Essen, okay. Das Essen für das Baby. Baby Essen. Was? Velo. Fahrkarten. Das Handy haben wir hier. Die Kleidungen, die Fahrkarten. Was noch? Die Bahnkarten. Karten. Die Uhr, also Armbanduhr meinen Sie? Die Armbanduhr. Die Armbanduhr. हो गया ना एसन ट्रिंकर में मिनरल वाटर Das Make-up auch von Frauen. Was noch? Was haben Sie gesagt? मेकअप लाओ Make-up for Frauen. Ah, okay, ja. जेंट्स से अंशु Perfume auch. Ah, Parfüm. क्रीमन पर Okay.
Razia, Deo, das Bier auch. Mit, okay. Sweet, Pops, Schmink, also für alles zusammen kann man sagen Schminkkasten, ne? ja. Schminkkasten. Shrinkcaster. ये सब लेडीज ही लेके जाती है सर ज्यादा Shrinkcaster. Okay. Mhm. Because of photos. Ja, ja, natürlich. Ja, ja. Das ist wichtig. Das ist wichtig. Das ist wichtig. Und Selfie Stick, okay. Self-stick. Was bedeutet Self-stick मतलब? Also Stick, ne? Or photo machen. Foto machen, Selfie stand, Ja, Self-stick. okay. Und was noch? Geld haben wir genommen, Sonnenbrille und okay. Regenjacke, ja, Taschen. Regenschirm auch? रेगन मतलब रेगनेट सकता जो बारिश वाला Okay. रेगनेट जैकेट Regenjacke, Regenschirm, klar. Oh, Visitenkarten auch? Nein. या नहीं Visitenkarten. Also, die, Diese Karte और, mask. also, Maske heutzutage, ja, ja, das ist wichtig Maske Mask. ja. Sanitizer. Was ist das Wort für Sanitizer? सैनिटाइजर Mittel. Was für Mittel? सैनिटाइजर Nein, nein, Sanitizer. Für Sanitizer. Genau. Desinfektionsmittel. इन्फेक्शन Ja, Desinfektionsmittel. Genau, Sanitizer. Und, okay, klar. Auto, manche gehen mit dem Auto. Vielleicht. Nein? Urlaub mit dem Flugzeug? Das hängt von Ihnen ab. Right target for me. Ah, ja, eine Woche, maximal 2 Tage, eine Woche. Wir bereiten so viel auf und dann wissen wir Bescheid, oh mein Gott, nur 2 Tage, vielleicht nächstes Mal. खाने पीने का तो सर होटल में भी हो जाएगा। जरूरत नहीं है ना समझाना इनको बाद में, ओके? नहीं तो सर छोटी मोटी वेकेशन पे जाते हैं तो ऐसा तो लेके जाओ Ja, ja. heute die Urlaub Ja, also wir sollten heute über Urlaub schreiben. Morgen sprechen wir über Urlaub. Okay? Wie war Ihre Reise? Was habt ihr gemacht? Also dann sollten Sie... Ja, letzter Urlaub. Okay? Das waren die Gegenstände, Dinge, die man normalerweise mitnimmt. Zum Beispiel Autoschlüssel, das Tablet, Laptop nehmen wir auch heutzutage in Urlaub. Bahncard, der Reisepass, Stadtplan, Sonnenbrille, Messekatalog, okay. Die Postkarte, ja. Die Tabletten, der Koffer, Reiseführer. Reiseführer bedeutet das Buch, Reisebuch. Reiseführer मतलब Guidebook, या Travel Book. Die Fahrkarte, Flyer. Oh, फ्लाइट टिकट फ्लायर bedeutet एडवर्टीजमेंट के लिए पम्पलेट्स. बिजनेस ट्रिप होगी, मे बी इट्स ए बिजनेस ट्रिप. या Urlaub ist, ja, Urlaub aber hier. Aber wir sind nicht sicher, ob diese Menschen im Urlaub waren. Also eine Reise machen. Aber Reise macht man nicht nur immer, also im Urlaub. Ja, im Urlaub. Nicht immer im Urlaub. Man muss vielleicht auch, es gibt auch Geschäftsreise. Ja, zum Beispiel er macht vielleicht Geschäftsreise, aber sie macht Urlaub bestimmt. Vielleicht. Okay. Und
Koffer ist schon da, Tabletten, Koffer, Reiseführer, Fahrkarten, Flyer, Messeausweis, ID, Portemonnaie, der Kaugummi, Chingam, Kaugummi, das Geld, Money, smartphone, Smartphone, credit card, pen, Kreditkarte, visit card, Visitenkarten, camera, die Kamera, die Rechnung. registration, Rechnung ist Bill. okay, bill, आप ही का है ना ये सामान जो साथ है. Der museum cost, Museum Katalog und die Uhr. poor, So, Sie, wenn Sie über Ihr Urlaub schreiben, dann sind diese Fragen. Wo waren Sie? Also hier diese Sie ist für diese Menschen, aber wo waren Sie? आप कहाँ थे छुट्टियों में? Wer ist beruflich gereist? Also, wo haben Sie Urlaub gemacht? War das privat? Haben Sie gemacht? Was haben Sie gemacht? मतलब क्या क्या किया? Ja, gekauft, gemacht. Wo waren Sie? Wie lange? Mit wem? Wie war die Erfahrung? We want the Erfahrung, your experience. Wie war die Erfahrung? Gut geklappt? Wie war das Wetter? Das alles könnt ihr. Wegen Corona haben wir seit 2 Jahren keinen Urlaub gemacht. Ja, schade. Ja, das ist ja bei vielen so. Aber sie können dann auch Urlaub, also früher vielleicht gemacht, na? So kann man. 2019. Ja. Als wir in Udaipur waren, wir machen Urlaub meistens in Balkonien. Ja. In Balkonien bedeutet? In the balcony. Ja, schade. Ja, seit 2-3 Jahren nur. So. Das ist dann die Hausaufgabe. Klar? Ist das klar? Ja, klar. Okay. Und was macht ihr noch? Hier. Brille, Handy, Ja, das ist Brille. Und hier, was ist das? Diese Wörter haben wir schon gesehen. Die Wörter haben wir schon gesehen. Medikament, Okay, Medikamente oder Kaugummi? Medikamente? Kaugummi. Kau, Chewing gum. Was ist das hier? Tablet. Tablet, Kuli, Photos, Postkarte. Postkarte, Postkarte. Autoschlüssel. Key, Autoschlüssel. Uhr, Okay. Armbanduhr. Uhr. Geld, Geld. Tasche. Tasche. Handy. Smartphone. Handy. Medikamente. Medikamente, Okay. Was nehmen Sie mit? Koffer packen. Ich nehme immer mein Handy mit, aber keinen Computer. Natürlich, Computer nimmt man nicht mit. Ja, ich packe ein. Also was packen Sie ein? Was nehmen Sie mit? Klar, so war es. Jetzt, also ein bisschen erkläre ich, das machen wir dann in Ruhe zu Hause, aber
der Test. Also das ist für ja auch Hausaufgabe eigentlich. Das ist einfach, aber in die Gruppe, in WhatsApp-Gruppe schicke ich. So, das ist eine Geschichte eigentlich. So, Austausch. Verstehen Sie Austausch? Exchange. Exchange. Es gibt eine Frau hier, das Foto ist nicht klar, es gibt hier eine Frau und ein Mann. Sie wohnen zusammen. Bauer und ja, es war einmal ein Bauer. Er hatte eine Frau und ein Kind. Und sie sollten dann checken. Sagte dreimal, machte, arbeitete, wohnten, kochte, spielte. Also was passt hier, das sollten Sie selbst entscheiden. Hier gibt es einige Wörter. Sie sollten diese Wörter hier einsetzen. So, wie viele Wörter gibt es da? 1, 2, 3, 4, 5 und 3. Dreimal sagte 8. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Ja, diese Wörter sollte man. Geschichte ist interessant, aber Sie müssen das mal verstehen. Ich erkläre heute nicht, vielleicht morgen. Hallo? Ja, so geht die Geschichte weiter. Nochmals 1, 2, 3, 4. Sie muss man hier auch reinsetzen. Also 1, 2 und 3, 4. Ja, und dann gibt es noch einige Wörter. Fragte, lachte, antwortete, stillte, öffnete und schaute. Also Präteritum, eine Geschichte und Präteritum. Das finden Sie recht interessant, wenn Sie das verstehen. Und wenn Sie das nicht verstehen, dann bin ich da morgen. Okay? Wir diskutieren dann morgen. Diese Geschichte kommt jetzt in die Gruppe. Nur 2 Seiten. Nur 2 Seiten. Und das ist alles. Ja, bitte? Ja, diese Geschichte. Nur kleine Geschichte. 2 Seiten nur. Fertig.